Nun, nachdem ich einige Videos von Juri gesehen hatte, wurde ich neugierig und hatte Juri einfach mal angerufen über WhatsApp. Daraufhin entstand dann zwischen uns eine sehr gute Freundschaft und ich bat Juri irgendwann einmal mir vor Ort in Moskau das Leben in Russland zu erklären und zu zeigen. Moskau war damals bei meiner ersten Reise noch sehr interessant und aufregend für mich. Ich erinnere mich sehr gut an die erste Fahrt mit der Elektritschka vom Aeroport ins Stadtzentrum und dann weiter meine erste Metrofahrt bis zur Metrostation WDNH. Und dann kam auch schon die erste Ernüchterung für mich. Schon in den ersten 2 Tagen bemerkte ich in Russland, dass es absolut dumm ist, mit meiner deutschen EC-Karte zu bezahlen. Ich war damals noch euphorisch, es funktioniert, alles geht, wunderbar. Ja, aber der Dämpfer kam dann, als ich auf mein Konto geschaut habe, online. Jo, ich hatte zwar einen absolut super guten Umtauschkurs, tagesaktuell, aber es wurden mir bei jeder kleinsten Transaktion zusätzlich 6 € Transaktionsgebühr abgebucht und im Nachgang noch etwa 9,95 € Auslandstransaktionsgebühren. So waren in den ersten 2 Tagen fast über 100 € nur an Gebühren aufgelaufen für nichts. Ja, und dann wurde sozusagen die Idee geboren, ich brauche eine russische Geldkarte. Und dank Juri war das kein Problem. Innerhalb von 24 Stunden hatte ich meine erste neue persönliche Tinkoff Platinum-Karte bekommen. Und das absolut Geilste daran war, es war eine Multiwährungskarte mit insgesamt 3 Währungen. Rubel, Dollar und Euro, und man konnte zusätzlich noch jede andere Weltwährung installieren in der App auf dem Handy, die man wollte. Diese Karte besitze ich heute noch und die hat mir auch in den letzten Jahren vielmals sehr gute Dienste geleistet. Ich konnte von nun an sozusagen an jedem beliebigen Tinkoff Bankautomaten Euro einzahlen oder Dollar oder was auch immer ich wollte und mit Rubel bezahlen, ohne Bankgebühren. Es war eine Karte, die einen super guten Wechselkurs mir angeboten hat. Und das auch noch vollkommen gebührenfrei. So lernte ich das erste Mal ein kleines bisschen Freiheit in Russland kennen. Und das betraf nun komischerweise den Finanzsektor. Also da wir gerade beim Thema Banken sind, fällt mir noch ein, ich wurde vor kurzem per Telefonanruf von Freunden aus Deutschland gefragt, welchen russischen Banken denn man vertrauen kann. Ja, dazu gilt bei mir grundsätzlich, ob man Banken vertrauen kann, muss jeder selbst wissen. Das ist ein sehr strittiges Thema. Im Prinzip habe ich über die Jahre hier folgende Banken in Russland kennengelernt: Tinkoff, Otkrytki, Rosbank, Sberbank und Alfa Bank. Und ich kann eines dazu sagen, Tinkoff benutze ich bis heute, weil das die einzigste Bank war, die durchweg die besten Konditionen hatte und mir nie irgendwelche Scherereien gemacht hat. Im Gegenteil, es gibt dort einen wunderbaren Online-Chat auf Russisch und Englisch. Und die haben mir immer bei irgendwelchen Problemen sofort geholfen und das relativ zeitnah. Wo ich ehrlich sein muss, bei der Bank Otkrytki war ich enttäuscht. Nach gewisser Zeit, dort hat man mich dann irgendwann im Regen stehen lassen, deswegen habe ich mich von der getrennt. Rosbank hatte ich auch nur ganz kurz kennengelernt, zu kompliziert. Und Alpha Bank ist auch so eine Bank, die man nicht unbedingt haben muss. Also ist auch so eine Nischenfüllerbank. Deswegen unterm Strich, wer nach Russland reisen will und hier eine Zeit lang verbringen möchte, dem kann ich nur empfehlen, sich entweder eine Tinkoff-Karte machen zu lassen oder Sberbank. Tinkoff geht nur online, da braucht ihr jemanden, der einen Laptop hat und da euch behilflich ist für alle Formalitäten. Und bei Sberbank würdet ihr eventuell auch Hilfe brauchen, dazu müsst ihr in eine Bankfiliale fahren. Ist aber alles im Prinzip kein Problem. Die Geldkarten habt ihr innerhalb kürzester Zeit und ihr könnt sie benutzen. Tinkoff, wie gesagt, hat immer noch den Vorteil, ihr könnt ausländische Währung einzahlen am Bankautomaten, wo ihr bei Sberbank an den Bankautomaten keine ausländischen Währung einzahlen könnt. Dort müsst ihr dann jeweils in die Bankfilialen fahren und das Geld einzahlen und umtauschen. Deswegen ist bei mir, ehrlich gesagt, in der Nutzerfreundlichkeit Tinkoff auf Platz 1 und dann Sberbank auf Platz 2. Naja, dann kommen wir mal zur nächsten kleinen Sache. Zur Eröffnung meiner Tinkoff Bankkarte war eine russische SIM-Karte notwendig und ein Handy, weil meine deutsche Vodafone-Karte A extrem teuer war, wie ich feststellen musste in Russland, für fast 10 € täglich. Und das hat dann absolut keinen Spaß gemacht. Und da ich sowieso für die Eröffnung mit der Bankkarte ein Handy brauchte,
haben wir uns einfach auf den Weg gemacht und für mich eine Beeline-SIM-Karte und das erste einfache russische Handy besorgt. Und dort hatte ich dann so ein bisschen die Ernüchterung, alles in Russisch auf dem Handy, alles. Ich habe erstmal aufs Handy geschaut, wie jetzt. Dort musste ich mir wirklich extrem Mühe geben, das alles zu verstehen. Und dann habe ich erstmal angefangen, Russisch, was den Finanzsektor betrifft, zu lernen. War auch eine Erfahrung, muss man mal gemacht haben. Und dann kam noch die Geschichte mit dem öffentlichen Verkehr in Moskau. Weil mit Bankkarte bezahlen war irgendwie immer jedes Mal ein paar Rubel teurer. Manchmal hat es auch nicht funktioniert. In manchen Bussen und Bahnen und Straßenbahnen konnte man zwar bar bezahlen, aber immer das notwendige Kleingeld parat haben. War auch nicht so das Wahre. Dann haben wir uns für uns das weiß ich noch genau, erinnere ich mich, Juri, da haben wir für uns Troika-Karten besorgt. Was waren die? Ich glaube 50 Rubel kostet die Troika-Karte, ne? Ich glaube ja. 50 Rubel die Troika-Karte. Dann haben wir auf die Troika-Karten Geld aufgeladen und damit konnten wir dann mit allen öffentlichen Verkehrsmitteln in Moskau günstig fahren und benutzen. Im Prinzip haben wir sozusagen, wenn ich das so zurückverfolge, mich erinnere, in den ersten 3 Tagen habe ich dort die grundlegendsten Erfahrungen gemacht, wie man in Russland günstig und billig lebt und welche Dinge man braucht, damit man sich in der Großstadt bewegen kann. Also Geldkarte, Handy und öffentliche Nahverkehrskarte waren die grundlegenden Dinge, die man braucht und wo ich meine ersten Erfahrungen gesammelt hatte, wo ich dann meinen Wortschatz erstmal erweitern musste, um diese Dinge zu verstehen. Aber ich muss ehrlich sagen, es hat mir sehr geholfen. Ich habe in den ersten Tagen sehr viele neue Vokabeln gelernt, was den Bankensektor betrifft, die öffentlichen Verkehrsmittel und das allgemeine Sprechen, wenn man etwas kaufen will, kaufen muss oder etwas haben will. Das war wirklich Input hoch 100 und zwar in komprimiertester Form. Jetzt möchte ich noch ein paar Worte über eine negative Erfahrung euch erzählen. Also im Prinzip eine sehr negative Erfahrung war das Hotel, was ich damals über Booking.com im Internet gebucht hatte für meinen ersten Besuch in Moskau. Juri, du kannst dich sicherlich noch gut daran erinnern. Vielleicht hast du Lust, darüber kurz auch etwas zu erzählen in diesem Video. Für mich war es wie eine Zeitreise zurück in die Sowjetunion. So alt und unangenehm riechend und abgewohnt war dieses Hotel. Aber man muss es einfach mal erlebt haben. Naja, und das war vielleicht auch mein Fehler, weil ich konnte ja nicht wissen, wie das Hotel im inneren Zustand ist. Ich hatte es nur auf Booking.com gefunden. Es war im unteren, mittleren Preissegment. Also es war ganz annehmbar. Die Zimmergröße mit dem, was dort beschrieben stand, fand ich es eigentlich ganz gut. Naja, aber die Ernüchterung kam vor Ort. Nun, während meiner ersten Reise in dieser Zeit wurde noch eine Idee geboren, weil ich hatte in Deutschland eigentlich Probleme mit meinen Backenzähnen auf der rechten Seite. Dort hatte ich eine Brücke, die war kaputt und hatte relativ oft Probleme mit Schmerzen. In Deutschland war das extrem teuer, die Reparatur. Ja, und aus dieser Idee heraus entstand einfach, dass ich bei meinen Reisen in Zukunft nach Moskau meine Zähne hätte machen lassen können. Also haben wir dann dort uns auf die Suche gemacht, zuerst online im Internet, wo ich denn als Ausländer meine Zähne machen lassen kann und was das kostet. Und dazu konnte ich nun in eine private Zahnpraxis gehen, also gesagt, getan. Und als wir etwas Passendes gefunden hatten, fuhren wir mit der Metro dorthin. Und ich ließ mir als erstes mal ein Angebot machen. Und dort war ich extrem sehr positiv überrascht. Schweizer Implantate, wie wir sie in Europa bekommen, in Summe 2 Stück, plus Keramikbrücke über 3 Zähne. Umgerechnet für weniger als 1400 € plus Reisekosten, plus Hotel, alles eingeplant. Alles in allem immer noch mehr als weniger die Hälfte, als dass ich in Deutschland hätte bezahlen müssen. So sind dann meine nächsten 3 Reisen nach Moskau entstanden und Reise Nummer 5 war dann eine spezielle Reise, über die ich dann nicht so sonderlich berichten möchte. Es war privat und so hat unter anderem der Zweck, würde ich sagen, ja, so hat unter anderem der Zweck, meine Zähne in Ordnung bringen zu lassen und das relativ preisgünstig, mich dann noch 3 Mal insgesamt nach Moskau geführt und dort habe ich auch noch einige andere Leute kennengelernt, weil Juri hatte einmal keine Zeit. Und dann habe ich Wassili getroffen und noch einige andere Leute. Und darüber werde ich dann ein andermal euch erzählen. So, und jetzt kommt noch eine kleine Aussicht in die Zukunft. Was ist in unseren nächsten Videofolgen geplant? Das nächste Video wird sich um meine Reisen, um meine insgesamt 3 Reisen handeln. Tiefer
orthopädische Operation, Zähne. Wen habe ich dort noch kennengelernt? Was habe ich in Moskau erlebt? Ich werde versuchen, Fotos rauszusuchen aus meinem Laptop, die wir dann mit einblenden können. Eine kurze Reise nach Lipetsk zu einem Freund, den ich kennengelernt habe. Und dann führen wir dann in der übernächsten Folge schon zu meiner geplanten Reise mit meinem Schulfreund nach Moskau und dann das anschließende Kennenlernen von meiner lieben Frau. Und wie es dann damit weiterging über Norwegen, unsere Probleme mit der Bürokratie in Deutschland und in Norwegen, unsere Probleme, wie kommen wir nach Hause, wie kommt meine Frau nach Hause nach Russland, 7 Monate eingesperrt in einem Covid-Gefängnis in Deutschland und die gesamte Geschichte Norwegen würde ich vermutlich auf 3 Videofolgen aufteilen. Ich habe viel Foto- und Videomaterial von der Zeit und was wir erlebt haben. Ich denke, das wird eine sehr interessante Geschichte für euch, weil das ist dann wirklich der Weg meiner Migration nach Russland. Warum, wieso, weshalb, weswegen, was wir erlebt haben. Schwierigkeiten hatten wir fast jeden Tag und das soll jetzt genug mit Ausblick in die Zukunft sein. Ich denke, es wird für euch alle sehr interessant werden, besonders die Zeit 7 Monate eingesperrt im Covid-Gefängnis und dann die Flucht nach Norwegen. 3 Monate in Norwegen festgesessen, ging nicht mehr weiter. Und dann kam unser glückliches Ende mit dem Weg über die Türkei nach Hause, nach Russland.